Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Das Mal zeige ich euch vier Arten von YouTubern. Nur schnell vorweg, ich habe wirklich nichts gegen die YouTuber, die ich manchmal würde nachmachen. Ich schaue sie ja meistens selber, also wirklich nicht ernst nehmen. Nummer 4. Beauty-YouTuber. Hallihallo, meine Lieben, und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Das Mal mache ich mit diesen Haarbändern da mir eine neue schöne Frisur. Okay, jetzt fangen wir an. Zuerst mal da oben eins. Hat er zu wenig Haar. Fangen wir halt da an. Schön da rum. Und dann nochmal. Ich kann das nicht gut, das ist schon mal klar. So, jetzt habe ich da eins. Jetzt brauche ich ein zweites, sonst sieht es ja nicht nach etwas Neuem aus. Oh, jetzt geht das erste schon wieder ab. Ich glaube, ich muss es nochmal neu machen. Warte schnell, ich bin gerade wieder da. So, ich bin wieder da. Jetzt sieht es, glaube ich, besser aus und es ist auch, es hebt richtig und da hat's. Oh, jetzt ist mir gerade das Haar abgefallen. Ja, Pech. Okay, jetzt muss ich ein zweites machen. Das kann ich da hinten machen. Jetzt habe ich hinten auch noch eins, geht gerade ab. Ja, ich muss es vielleicht an einem anderen Ort, sonst sieht es wieder blöd aus. Es hebt wieder nicht. Ah, wo kann ich sonst noch eins machen? Nummer 3. Blogger. Hallo, willkommen zu diesem neuen Vlog da. Ich bin alleine da, ich habe gerade das Video aufgenommen. Ich muss jetzt dann gleich zum Haus da, zum YouTuber-Haus, ein paar andere Leute besuchen und ein paar Challenges aufnehmen. Ja, ich weiss nicht wirklich, was ich in diesem Vlog noch anders sagen soll. Habt noch einen schönen Tag. Nummer 2. Let's Player. Hallo, mein Name ist Greg und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Das Mal spielen wir wieder mal Slither.io. Habe ich schon lange nicht gespielt, jetzt muss ich da einen Namen geben. Es könnte nämlich der Schlangen... Nein, ich kann nicht mal mehr schreiben. Oh, Schlangenfresser. Das ist ein guter Name. Jetzt wir mal starten. Jetzt ladet es ein bisschen lang. Ja, da sind wir. Jetzt tun wir da so schön alles fressen. Mein Ziel ist heute, dass ich Erster werde auf der Liste dort oben rechts. Oh, jetzt laggt es gerade ein bisschen. Ja, jetzt müssen wir mal den killen. Oh, habe ich nicht geschafft. Jetzt hat er mich... Oh. Ich bin auch nicht gut in diesem Spiel. Dem aber nochmal. Oh, unsere Länge war 40 gewesen. Das können wir toppen, oder 41 schaffen wir. Oh, welche Größe haben jetzt 61 gesehen? Ich sehe da. Sind wir den da auffressen? Tja, ich bin wirklich nicht gut in diesem Spiel, aber komm schon, 60. Werbung. Okay. Okay, das ist die letzte Runde. Wenn ich es dann nicht schaffe, ja, dann habe ich Pech gehabt. Nummer 1. Unboxer. Hallo, heute zeige ich euch da die neuen CDs. Ich tue die jetzt unboxen und ein Review davon geben. Zuerst mal, die sind schon so angekommen. Die machen wir da dann so auf. Okay, da ist jetzt weniger drin, als eigentlich sollte ich haben. Aber die machen wir dann da so auf. Dann hat man da die so eine CD verpackt extra. Da hinten stehen Sachen drauf, die man kann lesen kann. Seht ihr das? Okay, ich glaube, das habt ihr gesehen. Ja, und mehr kann ich eigentlich zu diesen CDs gar nicht sagen. Es sind CDs. Da steht, wie lange man kann damit Sachen machen kann. Ich weiß auch nicht genau was. So. Ja, und das wär's auch eigentlich schon gewesen mit dem Unboxing. So, das wär's auch schon gewesen mit dem Video. Wenn's euch gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen auf da. Dann würde ich auch schon sagen, sehe ich euch das nächste Mal. Tschüss!